Hallo meine lieben Pfeifenfreunde und herzlich willkommen zu meinem heutigen aktuellen Video. Ihr seht es, ich sitze draußen bei mir auf der Loggia bei den Kakteen. Es ist relativ mild, wir haben so um die 20 Grad Celsius. Es regnet, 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 regnet. Mittwochmittag, einfach mal etwas über eine Stunde Zeit und die Gelegenheit, ein Video zu machen. Ich möchte euch heute gern einen Tabak vorstellen und auch bewerten. Und zwar einen Tabak, von dem ich so den Verdacht hatte, er könnte eigentlich ein ganz anderer Tabak sein. Ob dem so ist oder nicht, das werden wir in ein paar Minuten herausfinden. Konkret geht es diesmal um diesen Tabak hier. So, da bin ich schon wieder und hier ist nochmal der Tabak. Es ist von HU Tobacco aus dem Krater Nummer 4. Da hatte ich die Beschreibung gelesen und diese Beschreibung kam mir sehr verdächtig vor. Die kam mir bekannt vor, da wusste ich, das hast du schon mal gelesen. Also hingegangen, Tabak bestellt, Tabak ist da. Ich habe den jetzt schon seit Ende letzten Jahres bei mir, habe jetzt aber die Woche erst die Dose geöffnet und für mich herausgefunden, ob es der gleiche Tabak ist oder nicht. Jetzt stellt sich natürlich euch die Frage, welchen Tabak meint er denn? Tja, welchen Tabak meine ich? Ich meine diesen hier. Wöhlasen Curly Flake Nummer 32. Dieser Tabak hier gehört schon seit vielen Jahren zu meinen absoluten Lieblingen, war ja auch mal kurzfristig vom Markt genommen. Dieser Tabak hier scheint nun aber das gleiche in grün zu sein. Ob es ist oder nicht, werden wir jetzt gleich herausfinden. Die Dose ist eine Runddose, wie wir sie kennen. Lässt sich gut aufhebeln. Hier ist der Tabak eingelassen. Und ich würde sagen, in gewohnter Weise, bevor wir auf den Duft des Tabaks eingehen, hier erstmal kurz ein paar Impressionen des Tabaks selbst. So, nun habt ihr den Tabak gesehen. Hier ist nochmal die Dose. Es ist halt einfach nur ein nichtssagendes weißes Deckblatt drauf. Kein Aufdruck, kein gar nichts. Und darunter verbirgt sich halt der Tabak. Diese Flakes, die kennen wir doch irgendwoher. Diesen richtig schönen Curly Cut. Die Scheiben. Der Duft. Der erinnert mich auch schon vom Duft her sofort an den Wöhlasen 32. Virginia, Burley, ein Hauch von Vanille. Ihr könnt euch vorstellen, dass sich da bei mir natürlich sofort das Wasser im Mund ansammelt und förmlich von mir verlangt, rauch mich. Zünd das Kraut endlich an. Ja, das werden wir jetzt auch gleich tun. Aber ich sagte ja, ich möchte ja gucken, ist es das gleiche oder nicht. Zu diesem Zweck habe ich mal etwas vorbereitet. Und zwar konkret das hier. Nun habt ihr es ja im direkten Vergleich gesehen. Hier nochmal kurz nur noch die Dosen. Die Flakes habt ihr gesehen. Und ihr habt auch schon gesehen, was jetzt auf euch zukommen wird. Nämlich das hier. Ich habe mir überlegt, wie machst du einen Vergleich, damit dieser auch wirklich hieb- und stichfest ist. Es gibt nur eine Möglichkeit.
Man nehme zweimal die gleiche Pfeife, beide Male von Stanville das Shape Nummer 15, beide Male mit Acrylmundstück, damit keiner sagen kann, ich habe nur eins mit Ebonit. Ja, mit Acryl schmeckt vielleicht anders als mit Ebonit. Nein, die haben beide jetzt Acrylmundstück. Beides ist das 15er Shape von Stanville. Zwar jeweils in der Sektendausführung, einmal als Royal Danish und einmal als Danske Club, aber das tut dem Rauchgenuss keinen Abstrich. Also ich habe das schon öfters hier geraucht. Es ist beide Male auch die gleiche Menge an Tabak drin, 1,5 Flake-Medaillons. Die riechen beide gleich, sie fühlen sich gleich an. Ob sie denn nun auch gleich schmecken, ja, da würde ich mal sagen, das werden wir gleich herausfinden. Bis gleich. So, jetzt werdet ihr euch fragen, ja, wieso raucht ihr nicht sofort die Pfeifen? Ich muss erst noch die Streichhölzer holen, man wird nicht jünger. Also, fangen wir mal an, die Pfeifen generell erstmal anzuzünden. Für mich zur Unterscheidung ist es relativ einfach. Die Danske Club ist der W.Ö. Larsen 32 und die Royal Danish ist der aus dem Krater Nummer 4. Fangen wir an mit aus dem Krater Nummer 4. Wie sehr sich der Tabak aufgebäumt hat, zeige ich euch jetzt mal aus bewusstem Grund nicht. Das werde ich euch gleich bei der zweiten nochmal zeigen. Glaubt mir, er bäumt sich gleichermaßen auf. Hier seht ihr es ja, der Tabak bäumt sich auf, war aber auch zu erwarten. Es ist ja trotz allem ein Flake-Tabak. Die Flakes, genauso auch die Curly Flakes, genauso wie Ready Rub Mixtures, die benötigen einfach Platz, die dehnen sich aus. So, nochmal für euch. Das hier ist aus dem Krater Nummer 4. Das hier ist der W.Ö. Larsen 32. Diesmal einfach nur, was schnell gehen muss. Eins steht fest, definitiv. Beide sind geschmacklich absolut gleich. Sollte es tatsächlich Unterschiede geben, dann sind die so minimal, dass ich sie nicht feststellen kann. Also, ich lege den W.Ö. Larsen jetzt mal beiseite. Die sind geschmacklich absolut identisch, für mich zumindest. Ja, der Krater ist wieder ausgegangen. Ich habe mich eben zu lange um den Larsen gekümmert. Ich mache es jetzt mit dem Feuerzeug, geht schneller. Sorry, aber eine Reihe hinter uns ist einer beim Haus wieder am Bauen. Ich schätze mal, er verlegt irgendwelche Platten. Obwohl wir jetzt gerade Mittagsruhe haben, zwischen 13 und 15 Uhr, das scheint ihn halt nicht zu kehren. Müssen wir gerade mal durch. Also wie gesagt, aus dem Krater Nummer 4 von HU Tobacco ist für mich geschmacklich identisch mit dem W.Ö. Larsen Curly Flake Nummer 32. Auch aus dem Krater Nummer 4. Beim Anzünden hat er mal ganz kurz so ein paar bittere Spitzen drin. Das ist einfach dem enthaltenen Virginia geschuldet. Wenn er angeraucht wird, wenn er halt zu heiß wird, dann wird er halt bitter. Das ist normal, verschwindet aber nach 1-2 Sekunden. Und weicht dann nach einem sehr weichen, sehr milden, sanften, leicht süßlichen Rauch.
wie auch der Veolasen 32, wie gesagt, für mich sind die ja identisch, ist halt auch der aus dem Krater Nummer 4 ein Tabak, der beim Duft, beim Rauchen absolut an Butterplätzchen oder an einen Vanillekipferl ein bisschen erinnert. Allerdings nicht pappsüß, dass man jetzt denkt, man hat einen richtigen Aromaten, sondern es ist halt ein typischer Däne. Die Aromatisierung unterstreicht einfach den natürlichen Charakter der enthaltenen Tabake. Vor allem natürlich die Virginias, die enthaltenen, werden dadurch hervorragend sanft unterstrichen. Die bringen ja diese Süße mit, dieses leicht Karamellige mit und diese leichte, dezente Aromatisierung mit Vanille ist halt nochmal wie so eine Unterstreichung des natürlichen Aromas und kommen dabei sehr, sehr gut und vor allem sehr weich herüber. An die Pfeifenneulinge unter euch, ihr habt es jetzt gerade gesehen, ich habe die Pfeife jetzt zum wiederholten Mal angezündet, beziehungsweise den Tabak in der Pfeife. Es macht also nichts aus, wenn der Tabak zwischendurch mal ausgeht, die Glut, feuert einfach nach und raucht dann entspannt weiter. Diese Mäher, man dürfe die Pfeife nur einmal anzünden, müsse die durchrauchen, ohne noch feuern zu müssen, ist völliger Mumpitz. Es ist immer abhängig von der Pfeife, es ist abhängig vom Tabak, es ist abhängig vom eigenen Rauchverhalten. Wenn ich jetzt hier lange diskutiere, lange mich unterhalte und dabei Pfeife rauche, kann es durchaus sein, dass währenddessen der Tabak oder die Glut auch mal ausgeht. Also Oberfläche glätten, nachfeuern, rauchen. Wie gesagt, es tut mir leid, dass der Lärm hier im Hintergrund ist. Ich habe es mir nicht rausgesucht. Nur ich habe jetzt die Pfeifen alles vorbereitet gehabt. Ich wollte jetzt nicht noch ein zweites Mal anfangen. Wie gesagt, aus dem Krater Nummer 4 von HU Tobacco. Mild, leicht süßlich, typisch dänisch, ein absoluter Klassiker. Bekannt halt auch unter dem Namen Veolasen Curly Flake Nummer 32, meiner Meinung nach. Ich kann bei den beiden Tabaken jedenfalls geschmacklich keine Unterschiede feststellen. Die Beschreibungen sind identisch, das Tabaksbild ist gleich. Ihr habt es ja gesehen, von daher Nachtigall-Likör dir trapsen, aber es ist ja auch nicht verboten. Gerade es gibt ja Tabake, wie auch das berühmte Streifenhörnchen, die eben ganz gerne als Haustabake dann angeboten werden. Vorteil für uns Pfeifenraucher, der Veolasen Curly Flake Nummer 32 ist verhältnismäßig teuer. Der HU aus dem Krater Nummer 4 hat etwas weniger gekostet. Der einzige Nachteil ist eigentlich, als ich jetzt neulich wieder mal nachgeschaut hatte, konnte ich den aus dem Krater Nummer 4 nirgends mehr entdecken. Ich weiß nicht, ob Hans Wiedemann die Produktion generell eingestellt hat. Er vertreibt jetzt seine Tabake inzwischen über Cobb Tobaccos. Der Tabak hat zwar die Steuerbanderole von Cobb Tobaccos, also die vertreiben den hier auch schon oder haben den damals schon hier vertrieben, aber Veolasen Curly Flake Nummer 32 ist halt nun mal ein Veolasen-Tabak und der wird hergestellt von der STG, der Scandinavian Tobacco Group. Ich kann deswegen auch wieder nur mutmaßen, dass halt eben die STG den Tabak hergestellt hat, Cobb Tobacco sich dann vielleicht um die Verpackung und um den Vertrieb kümmert und deswegen auch von Cobb Tobacco die Steuerbanderole drauf hat. Ähnlich verhält es sich ja übrigens auch mit dem Salty Dogs von DTM Dawn Tobacco, weil der Salty Dogs hat natürlich auch die Steuerbanderole von DTM, aber hergestellt wird er in Auftrag von DTM bei der STG in Dänemark. Ja, es bleibt dabei. Für mich ist es der Veolasen Curly Flake 32. Ich hatte bei Hans Wiedemann mal eine Sprachnachricht geschickt, hatte ihn jetzt auch nochmal gefragt, ob er den jetzt vom Markt genommen hat oder ob er nochmal auf den Markt kommen wird. Ich habe dazu leider noch keinerlei Rückmeldung erhalten. Deswegen, ich hoffe, er meldet sich diesbezüglich nochmal. Ich hatte ihn ja auch darauf hingewiesen, dass ja schließlich damals schon Cobb Tobacco für den Vertrieb verantwortlich war hier in Deutschland. Da wäre es natürlich wünschenswert, wenn er den wieder zum adäquaten Preis auf den Markt bringen könnte, eben als preiswerte Alternative zu dem doch überteuerten Veolasen 32.
Von daher würde ich jetzt mal sagen, war es das auch schon soweit von mir für heute zur Vorstellung des HU Tobacco aus dem Krater Nummer 4. Für mich absolut identisch, wie gesagt, mit dem Veolasen Curly Flake Nummer 32, dem wahren Klassiker, der schon seit sehr vielen Jahren bei mir in der Tabakbar ist. Ihr seht es hier auch, die Dose ist ja schon ein bisschen älter. Und ich fülle den oder habe den jetzt immer auch in die alte Dose umgefüllt, weil ich die einfach schmucker finde. Aber wie gesagt, wenn jetzt der aus dem Krater Nummer 4 vielleicht ja doch wieder rauskommen sollte oder ich noch ein paar Restposten ergattern könnte, wäre es nicht verkehrt. Dann werde ich mir noch die eine oder andere Dose zulegen. Ihr kennt es ja jetzt. Jetzt seid ihr an der Reihe, jetzt seid ihr gefragt. Hier unten haben wir ja die Kommentarfunktion. Wie schaut es denn bei euch aus? Wer von euch kennt den bereits von HU Tobacco, den aus dem Krater Nummer 4? Den gibt es ja doch schon seit geraumer Zeit. Ich schätze mal seit 2-3 Jahren mit Sicherheit. Wie ist eure Meinung dazu? Seid ihr auch der Meinung, wie ich, dass er identisch ist mit dem Larsen 32? Ja oder nein? Ich weiß jetzt nur, ich mache mir einen schönen, entspannten Nachmittag. Hoffentlich bleibt es auch wieder ein bisschen ruhiger. Ich werde jetzt die Pfeife genüsslich zu Ende rauchen. Habe ja noch eine zweite hier liegen. Vielleicht rauche ich sie jetzt auch gleich parallel, weil das wären dann 3 Stunden. Ich habe eigentlich nur knapp 1,5 Stunden Zeit. Mal schauen. Ich danke euch sehr für eure Aufmerksamkeit. Ich wünsche euch weiterhin viel Spaß mit euren Pfeifen, mit euren Tabaken. Ich hoffe, ihr bleibt mir gesund und vor allem, ihr bleibt mir meinem Kanal hier gewogen. Wir sehen uns auf jeden Fall wieder hier auf meinem Kanal in alter Frische, in gewohnter Weise zu dem einen oder anderen Review. Pfeife, Tabak, Pfeifenzubehör, auch das eine oder andere Buch werde ich wieder mal vorstellen und hoffe, dass ich euch weiterhin gut unterhalten kann. Von daher, Happy Puffing, macht's gut, bleibt gesund, bis demnächst auf meinem Kanal hier. Ciao.